Hallöchen Leute, hier ist wieder Magic Beaver und wie ihr vielleicht wisst, Fortnite ist so eine Sache. Da wurde ich schon ganz oft darauf aufmerksam gemacht. Es gibt jetzt Fortnite Blaster. Magic Beaver, hast du das mitbekommen? Es gibt Fortnite Blaster. Habe ich mitbekommen. Und ihr habt mich auch soweit. Ich habe sie mir endlich geholt. Und hier sind sie jetzt. Ich habe jetzt zum Beispiel, andere sind noch unterwegs, aber hier ist der erste. Das ist die SPL. Ich nehme an, das ist Suppressed Pistol, also eine geschalldämpfte Pistole halt. Irgendwie sowas in der Art. Punkt ist, es gibt in dem Spiel Fortnite Waffen, falls es einige Leute mitbekommen haben. Und hier haben wir zum Beispiel eine davon. Man kann hier schon erkennen, ist ganz schön in dem Stil gehalten von Fortnite. So ein bisschen cartoonisch und besonders haben wir hier noch unten ein paar Spielcharaktere drauf. Und am Anfang dachte ich tatsächlich, da war ich ein bisschen sauer, das hier wäre ein Fettfleck. Aber nein, es ist dieser komische Battle-Bus, mit dem sie dann übers Schlachtfeld geflogen werden, von dem sie dann rausspringen. Ich dachte, das wäre ein Fettfleck. Der Blaster soll so gegen Anfang April bei uns in Deutschland rauskommen. Ich habe den jetzt schon früher bekommen. Vielen, vielen herzlichen Dank an Hasbro, die haben mir den schon zugeschickt, damit ich ihn schon extra schön vorstellen kann. Da hätte mich auch dieser komische Fettfleck überhaupt nicht gestört. Und wisst ihr, was wir noch mitgeliefert haben? Neben dem Blaster, neben dem Schalldämpfer, den man auch abschrauben kann anscheinend. Wir haben sogar noch 6 Pfeile mit dabei. Die sind hier so extra ein bisschen komisch gefärbt. Ich weiß gar nicht, ob das was mit dem Spiel zu tun hat. Kann natürlich sein, dass genauso die Schüsse aussehen. Auf jeden Fall haben wir ein bisschen anders aussehende Pfeile mit dabei. Auch nicht schlecht. Hier kann man sich das nochmal schön ansehen. Und keine Ahnung, einen Tanz werde ich jetzt nicht aufführen. Ich werde einfach nur den Blaster auspacken. Und hier haben wir das dann. Rausziehen, gleich mit rausgefallen, kommt dann hier eine Bedienungsanleitung. Wird schon nicht so komplex sein. Die bereits erwähnten Pfeile, hier sind sie. Und Blaster selbst mit Zubehör. Ist also hier schon schön drin und das können wir dann auch noch erstmal losschneiden. Sind nur ein paar Plastikschnüre mit drin. Und einmal ein bisschen Pappe. Ich wollte den Kram hier zerschneiden. Und hier habe ich stattdessen zerrissen. Ich glaube, ich muss das Ding mal nachschärfen. Die ganzen Fortnite-Pistolen sind natürlich nicht 1:1 Nachmachen von echten Waffen. Die haben schon so ein bisschen was abgeändert. Es soll auch so ein bisschen vom Stil her in das Spiel hineinpassen. Dementsprechend hier zum Beispiel geht es plötzlich nach oben und hier da unten und die Proportionen sind irgendwie ein bisschen verzerrt. Es sieht nicht ganz richtig aus und das soll ja auch so sein. Und mir persönlich gefällt das auch sehr, weil ich mag ja keine Scheinwaffen, wie zum Beispiel Airsoft, Soft Air, wie man es nennen möchte. Ich mag das überhaupt nicht, deswegen buntes Plastik, komische Proportionen, genau mein Ding. Ist allerdings ein bisschen gewöhnungsbedürftig für die Leute, die jetzt nicht speziell nach Fortnite-Blastern suchen. Ich gehöre ja auch nicht dazu, ich spiele das Spiel ja nicht und ich finde es auch nicht großartig. Aber ich bin mal gespannt, was der Blaster so drauf hat, weil ich fand ihn so auf den ersten Blick gar nicht mal so schön. Erst wo ich ihn in der Hand habe, ja, geht schon, ich kann mich damit anfreunden. Besonders hier nochmal dieser Lauf. Eine ganz normale Laufverlängerungssteckverbindung haben wir hier. Können wir also hier dran bauen. Wir können auch andere Läufe von anderen Nerfs hier dran bauen oder den an anderen Nerfs. Und merkt man auch hier, während ein ganz normaler Lauf gerade verlaufen würde und nicht hier plötzlich größer wird, ja, dann läuft der nicht ganz gerade und wird größer. Hat auf jeden Fall seinen eigenen Stil und trotzdem ist dieser Blaster sehr leicht. Es sieht ja hier sehr massiv aus, sehr groß, aber es ist sehr leicht. Der ist nicht mal kopflastig, der Blaster. Also ich kann ihn locker mit einer Hand halten und dementsprechend, falls ihr euch wirklich, wirklich stark führen wollt, dann geht ihr raus mit dem Ding und sagt, yeah, ich habe das drauf. Ich kann ihn mit einer Hand halten. Und man kann den Blaster dann auch so nachladen. Hier ist nämlich das ganz Besondere, wir haben ein internes Magazin. Wir können also 3 Pfeile hier reintun. Wir haben zwar 6 mitgeliefert, aber wir können 3 reintun, 3 dann abschießen und dann nachladen. Dafür nehmen wir hier diesen Schlitten oben, ziehen ihn einmal zurück und dann haben wir hier das Magazin. Man hätte natürlich auch ein größeres nehmen können. Dann wäre der Blaster allerdings noch viel größer gewesen und dann hätte es auch nicht mehr wirklich gepasst. Es soll ja so ein bisschen Nachbaute von dem Fortnite Blaster sein. Während in dem eigentlichen Ding, ich habe es auf dem Wiki nachgelesen, das Magazin natürlich hier unten in den Griff kommt, passen da die Nerf-Pfeile nicht wirklich ganz rein. Deswegen war das keine Option. Und im Original sollen da auch 16 Schuss reinpassen. Ja, ist schon ein bisschen ein Downgrade. 6 Pfeile ist auch nicht besonders viel, aber ich glaube auch nicht, dass das ein wirklicher Battle Blaster ist. Es ist vielmehr ein bisschen zum Spaß haben, zum Rumspielen. So wie diese Star Wars Blaster. Die waren auch nicht super fürs Battle, aber die haben schon Spaß gemacht. Und jetzt hier den Blaster, kann ich mal kurz ein bisschen mit rumschießen. Zurück nach vorne und dann feuert man erneut. Mal gucken, haben wir einen Rapid-Fire-Modus? Nein, haben wir nicht. Ich hatte am Anfang meine Bedenken mit dem Zielen, weil hier ist das Korn, hier ist der Lauf. Nicht, dass das irgendwie in die Quere kommt, aber es geht tatsächlich noch. Ich kann zum Beispiel hier durch dieses schwarze Rohr, durch dieses schwarze Visier durchzielen oder ich kann einfach drüber hinweg zielen, aber es ist... Nee, dann bringt das nicht wirklich was, weil dann ist der Lauf im Weg. Okay, man muss schon durch diesen schwarzen Kasten hindurchziehen. Das sollte ja im Original, soweit ich weiß, ein Rotpunktvisier sein. Hier haben sie das nicht, da ist auch nicht mal eine Glasscheibe mit drin, mit irgendeinem Aufdruck. Das ist einfach nur hier ein schwarzer Kasten. Im Sinne von, da ist nichts zwischen. Wenn man möchte, kann man hier bestimmt noch 1, 2 Pfeile mit reintun. Die halten zwar nicht wirklich, aber ich habe Spaß dran. Und naja,
Es hört sich schon mal gar nicht schlecht an. Der Blaster könnte durchaus seine 20 Meter schaffen. Ich hoffe es ja, weil die ganzen Star Wars Blaster und so, da hat man so viel für den Namen noch mitbezahlt vom Blaster, dass für die Leistung nicht allzu viel Geld übrig blieb. Deswegen hatten die Mindfire nur 15 Meter weit geschossen höchstens. Ist natürlich auch ein bisschen unpraktisch gewesen. Weitere Anbaumöglichkeiten haben wir dem Blaster nicht. Weder eine Schulterstütze noch eine Tactical Rail, obwohl wir unten so eine Andeutung davon hätten. Wir haben tatsächlich keine Steckschiene. Obwohl hier Platz gewesen wäre, ist dort keine Ladeklappe. Das heißt, ich kann das nicht einfach aufmachen und verklemmte Munition rausholen. Das funktioniert folgendermaßen. Wenn wir den Blaster geladen haben, dann könnte ich jetzt zum Beispiel nicht mehr den Schlitten zurückziehen. Das heißt, falls sich was verklemmt hat, habe ich ein Problem. Muss ich irgendwie gucken, ob ich das hier durch den Lauf rausbekomme. Aber wir haben hier nochmal einen ganz kleinen orangenen Knopf, den sieht man fast gar nicht, aber genau hier ist er. Den drücke ich dann rein und dann kann ich den Schlitten wieder zurückziehen. Also ist nochmal so eine kleine Extra-Funktion. Finde ich sehr gut, dass wir das mit reingemacht haben. Weil wenn man sich den Blaster schon extra kauft, weil man ja Fan von Fortnite ist und so, und dann ist der nach 2 Minuten schon kaputt, wäre ja blöd gewesen. So hält das Ding schon noch ein bisschen länger und insgesamt finde ich das auch sehr lustig soweit. Ich bin ja kein Fortnite-Fan vom Spiel. Ich habe nicht unbedingt was gegen das Spiel, mir ging der Hype ein bisschen auf die Nerven, ich spiele es nicht, aber der Blaster an sich ist erstmal gar nicht schlecht. Von diesen ganzen Markenblastern kann ich immer wieder die Star Wars Blaster erwähnen, die fand ich gar nicht mal so gut. Die sind wirklich was für Fans gewesen. Mit dem Ding kann selbst ich mich anfreunden, weil es einfach irgendwie eine coole Ergonomik ist. Es lässt sich wirklich sehr gut greifen, es ist unglaublich leicht und interne Magazine mag ich sowieso immer. Also 3 Schuss mit drin ist schon mal nicht schlecht, wenn die Leistung noch halbwegs in Ordnung ist es gar kein schlechter Blaster. Und das sieht tatsächlich noch irgendwo cool aus. Eine Disruptor wird es natürlich nicht ersetzen, die ist immer noch der beste Nerf-Handblaster, aber es hätte sehr viel schlechter sein können, sind wir mal ganz ehrlich. Ich habe von dem Ding nicht allzu viel gehalten im Karton und jetzt, wo ich es in der Hand habe, bin ich sehr positiv beeindruckt. Es kommt auch nicht so häufig vor. Mit den ganzen Blastern wie zum Beispiel die Ruckus, die rauskam, die war ja echt schlimm, ne? Dagegen ist das hier echt super. Ich habe gerade Fortnite Blaster gelobt, also insbesondere noch diese ganzen kleinen Details, wie zum Beispiel hier sind ein paar Risse und Schrammen und überall drin und hier steht übrigens noch Shh, Psst, ist ja eine geschalldämpfte Pistole. Das heißt, der Blaster soll sehr leise sein, also wenn ihr damit mit erledigt, dann Psst, nicht weitererzählen. Boom! Naja, wir haben zum Beispiel sowas, Moment, wir haben hier einmal so eine Spectre, die hat ja auch so einen komischen Schalldämpfer mit dran. Lassen wir es mal kurz durch den Kopf gehen. Die beiden lassen sich ja schon irgendwie miteinander vergleichen. Nur hier haben wir mehr Munition drin, wir können mehr umbauen. Dafür sieht er auch nicht so großartig aus. Und nur um euch noch mal kurz zu zeigen, den Unterschied zwischen diesen beiden Läufen. An einem ganz normalen Blaster sieht das nicht wirklich aus. Aber bestimmt könnt ihr mir auch in die Kommentare schreiben, wo man das überall anbauen könnte. Ich kann es ja vielleicht mal ausprobieren. Es gibt noch weitere Fortnite Blaster, die werden auch in den kommenden Wochen irgendwann noch mal kommen. Vielleicht kommt sogar noch was mit Tuto, ne? Und dann könnte ich bestimmt auch ein bisschen was rumbasteln. Je nachdem, könnt ihr mir mal sagen. Also wäre die Farbe jetzt nicht so, könnte ich mir das tatsächlich mit dem Blaster hier vorstellen. Ich wollte noch mal schnell erwähnen, der Tuto macht auch zu diesem Blaster ein Video. Wir wollen das sogar am gleichen Tag rausbringen. Deswegen guckt euch ruhig noch mal sein Video an, wenn ihr eine andere Meinung dazu haben wollt. Nämlich ich als Blaster-Experte stelle das ja in Hinsicht auf die Blaster-Eigenschaften vor. Er stellt es mehr in Hinblick auf das Spiel vor. Also falls ihr euch eher für das interessiert, könnt ihr noch mal vorbeigucken. Ist in der Endcard mit drin und jetzt gehen wir erstmal raus zum Schusstest und viel Spaß damit. Ich möchte nicht, dass die Pfeile beim Schießen vom Lauf abgebremst werden, weil es irgendwie an die Seitenwände kommt oder so. Deswegen schieße ich heute ohne Lauf und erstmal mit den 3 mitgelieferten Pfeilen, danach mal 3 weiße angewinkelt. Legen wir los. Übrigens steht da hinten sogar die Laufverlängerung bei der 20 Meter Marke. Hilft vielleicht ein bisschen Kontext dazu zu geben. Oh, habt ihr das eben gesehen? Also, das ist ja schon so ein bisschen verrückt gewesen. Mit ein bisschen Übung, sage ich ja immer, kann man sehr viel schneller nachladen, als ich das jetzt mache. Aber 3 Schuss ist natürlich auch nicht viel. Dafür kann man recht schnell nachladen und recht schnell schießen. Es ist schon ein ordentlicher Kompromiss, aber auch nicht das Gelbe vom Ei. Und in dem Fall das Gelbe vom Blaster. Weil der Blaster gelb ist. So, gehen wir mal hinterher. Oh, beim letzten Mal habe ich den nicht ganz weggeräumt. So, die ersten haben wir hier nicht angewinkelt bei 11 Metern und 11,40 Meter. Aber ein weiterer, den ich gerade geschossen habe, der ist sogar weiter geflogen als 2 der angewinkelten. Hier seht ihr schon die 20 Meter Marke. Hier bei 19,40 Meter ist ein Pfeil. Dann einer genau bei 20 Metern. Und ein nicht angewinkelter, gerade geschossener ist bei 20,80 Meter. Und ein angewinkelter auch bei 21,40 Meter, 50 so. Es gibt jetzt die Leute, die Fortnite hassen und die Leute, die Fortnite lieben. Dementsprechend auch diesen Blaster lieben und den Blaster hassen. Und jetzt stehe ich genau in der Mitte und sage,
Es ist halt solide. Es ist nicht schlecht, es ist nicht großartig. Es hatte so eine 20 Meter Elite-Reichweite, das ist schon ein guter Standard. Abgesehen davon, Ergonomik, Handling ist großartig, total leichter Blaster, butterzart, lässt sich der Schlitten benutzen. Nur 3 Pfeile reintun ist halt nicht allzu gut. Aber von den Markenblastern, wie zum Beispiel auch von diesen Star Wars Dingern, wo ja so viel für den Namen mit bezahlst, ist das schon ein recht solider Eintrag. Ich glaube sogar der beste von diesen Markenblastern. Aber naja, ab April sollte hier in Deutschland auch rauskommen. Könnt dann gerne mal vorbeigucken. Vielleicht habe ich dann einen Link auch in der Videobeschreibung. Bis dahin allerdings, nächste Woche Sonntag gibt es ein weiteres Nerf-Video. Macht's wie ich, beißt euch durch, euer Magic Biber. Ciao.